Ah, fuck. Wo bist du? Ich bin, das war das Streamen vorbereitet gewesen. Oh, Scheiße, meine Kamera ist ja. Oh. Scheiße. Ah, vorhin abschießen, hä? So eine sind wir geworden. Ja. Ich sehe beide Leichen vom Tolga. Du Hure Wichser, du. Er ist einfach am Campen. Nein, ich hab den Tolga gewartet. Ja, was im Ecken im Campen bist. Okay. Der hat einen Schuss bis zum Kill. Ja, war ich ab und zu. Bin ich aber schon King. Du bist aber schon King. I know. Ich hab genau gewusst, dass du kommst und du Rakete hast. Bist schon vorher mit dem rumgeschlichen. Ja, ich weiß. Ey, Paco, dein Profil ist ein Chef, Mann. Was? Das, wo der Titelbild ist geil. Welches? Aha. Jeez. Ich habe Firebreak ausgeschaltet. Ich glaube, der Marokko ist am Camping. Du. Bin mir sicher. Nein! So ein scheiß Camper! So ein Ratte bist du! Was hast du Camper Nummer 1? Hast du nicht gewusst? Ich bin nicht mehr dort. Ey, Lux! Ah, Mann. Hm? Mach bitte das Ding so, Kollege, aber das stirbst das du nicht. YouTube. Eli, dann mach das YouTube raus, bitte. Ich höre schon doppelt. Bereit für Wirkungsfeuer. Wo sind die? Da. Oh, bei mir ist Wo bin einer ich am näher. Campen? So eine Ratte. Pascal. Tolga, komm retto, Tolga. Wo zieh ich? Wieso? Darum! Wieso? Yeah! Wer hat den Ah, ich bin umgebracht? nicht am Kämpfen. Wer hat den umgebracht? Malocki, ich bin dort oben am Kämpfen gewesen, Mann. Gegen wer? Der Pascal ist oben vom Fenster. Der ist erledigt. Ja, ich hab auf ihn gewartet, aber ich hab gedacht, Nein! wieso nicht? Ja, hör auf campen, Mann. Pascal. Pascal. Was campen, hallo? Hey, wieso Ja, hab ich nein, das ist Blitz... nicht campen gewesen. Ich hab Blitzschlag drin. Warte mal, ich hab Blitzschlag drin da. Er macht ja auch nicht Dings. Noch 115 Sekunden. Also Pascal, nicht übertrieben, das langsam mit campen, hä? Das stimmt Wo doch ist gar jetzt nicht. wieder am Campen? Er ist oben beim Haus gewesen. Granate im Anflug. Hey! Arsch du. Du sagst, du bist nicht am Campen. Nein, das ist nur Tactical. Ja. 5 Minuten bist du jetzt im Haus gewesen. Was machen die alle dort drinnen? Sind sie dabei gestorben? Ja, nein. Das heißt, einige gut. Der darf ich noch, gell? Ja. Wer hat mir angefangen abschiessen? Das ist Geld für mich, ne? Pascal, nicht mehr. Nein! Lass mich in Ruhe. Nein! Ah, du bist so fies. Ah, ja. Schon wieder am Campen ist er gewesen, mein Gott. Irgendwo an der Ecke am Kriechen. Sicher. Ja, du, hallo? Ui. Von hinten? Ja, Hure von hinten. Ist gut. Das ist gar nicht von hinten gewesen im Fall, gell? Soll ich joinen? Am Spitze. Oh, der Kaliber hat 10 gewartet, hä? Hä, Erik? Nein, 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 nein. Schau, Ich mein- wieder am Ecke am Start. Was bist du für einer? Battery erledigt. So. Ey, ein ganzes Magazin geklärt, Mann. Hab ich gar keine getroffen. Nein. Doch, zwei Schüsse hast du schon getroffen. Granate. Die mich fast selber umgebracht haben. Hey, komm mal retour, du Wichser. So, weißt Was sagst du? Wo bist denn du? Wo bist du jetzt? Du weg, du? so lange weg. Wo sind da, Mann? Scheiße, Pascal. Ah, scheiße. Der Lego ist auch da. Wer ist das? Nein, wo bist du? Ah! Wer ist der Lego? Der Lego. Keine Ahnung. Nein! Hey Tolga, wo bist du? Nein, Mann. Nein, von hinten, ey. Was von hinten? Hallo, lass mal einen! Ja, ich hab keinen Schuss mehr gehabt. Ja. Kann ich den deaktivieren, Mann? Erledigt. Während dem Spiel. Wieso, der wartet schön hinter der Ding. Ja, ich bin am Nachladen gsi, was soll ich machen? In die Mitte vom Spielfeld gehen? Ey, für alles Seite der Schock so. Haben Sie das Geld, Sim? Nein. Nein, ich hab dich umgebracht. Ah Mann, ey, ist jetzt so. Jetzt lass. Jetzt, Der nein! Ghost Walker. Er ist C4 da, Ghostwalker. Ja, aber doch. Er ist im hohen Pool am Campen. Im Pool. Im Whirlpool. Irgendwie steht aber mir, dass das Geld im Hauptmenü ist, kann das sein? Nein, ich bin. Okay, ich join einfach mal an Pascal. Ey, Jungs, das ist so ein scheiß Gefühl. Die ganze Ah, das ist eh Free for All. Nein, das ist ja gut. Ja, Pascal, du Wichser. Ja, ich will's ja nicht mehr. Kriegsmaschine ausgeschaltet. Feuer kontrollieren. Super, Pascal. Nein! Das ist super. Yes. Wichser, Mann. Grad mir reinigen, Annika. Nein! Ah, Ups. Nein, Mann. Ghostwalker. Ghostwalker. Flammeneinheit Ui, fast, hä? Mein Player ist, glaub ich, geschlossen. Schon noch blöd, hä? Fuck you. Alle drei. Das ist Außer mich, hä? Schau mal, Hure am Rumgumpen ist das Geld mehr. Ja, sicher dich gesehen. Ja, Hure sehr. Hey! Nicht übertrieben, Joel, gell? Oh, mal, okay, einfach von hinten, hä? Ja, Mann. Nein, Mann. Ja, Jungs. Ich muss es auch brauchen da. Aber ich hab's neben der Map gebraucht. Blitzschlag einsetzen. Ah, fuck, da bin ich im Wichser. Oh! Nein! Oh! Ah. Ich mich nicht gemeldet. Ruft euch an. Hey, machen wir mit Kilserie, Mann. Wir 1, 2, 3, 4, 5. Also wir sind zu fünft jetzt. Was ist das? Nein, gehen zurück ins Bootcamp, hä? Nee, ich bin auf dem dritten Platz. Und bist weniger lang drin als der. Oh Mann. Ey. Ich sag jetzt nicht. Ey, was haben wir letztes Mal gemacht? Das mit den Dings, mit der. Das war noch lustig gewesen. Bitte? Ist das nicht Flagge gewesen? Nein, was ist das? Eine ist das gewesen? Oder Stellung oder eine? Stelle, glaub. Ja. Stellung ist einfach lustig, dass alle auf einen Haufen muss sein. Ja, das ist geil. Genau, jetzt aber warte, wie machen wir es mit dem Team? Wer ist das letzte Mal zusammen gewesen? Keine Ahnung, ich kann einfach. Letztes Mal sind wir ja 3 gegen 3 gewesen, die Stelle. Der Joel und ich, genau, mein Gottenkind ist beim Maloki und beim Elido gewesen. Genau, ja. Ah. Was für Wo eine wir Map? da voll zerrissen haben. Ja. Haben wir die Map haben wir noch nie gespielt? Habe ich die schon mal gespielt? Mal. Also ich weiß nicht, aber ich denke schon. Ja, das haben wir auch schon. Die? Keine Die ist Ahnung. aber ganz groß gefahren. Nicht gut, oder? Die kann ich gar nicht, aber die ist nur gross. Ja, es ist stellig. Die kann ich gar nicht. Weißt du, komm, ich mach mal die da wieder da, warte mal. Da, die haben wir schon lange nicht mehr gespielt. Ich mache 15 Minuten, hä? Welche? Oder ist es zu wenig lang? Ja, 15 Minuten ist gut. Ja, 15 Minuten ist vorig. Welche machen wir dran? Ja, wer kommen wir da? Wer haben wir? Stronghold. Ah, können wir eigentlich schon, ja. Wo? Warte mal. Ah, ist nicht online. Raus. Dein. Gut, ich Ja. Ja, was machen wir, Team? Was ich wollen. Ist egal. Ja, schauen wir mal, was der Zufall macht. Also, warte mal. Also, mach Spiel starten. Alle bereit? Ja. Was ist? Ja, genau. Was der Zufall macht. Ah, ey. Uzi, machen wir's Platte. Ja, Mann. Boah, was? Was eigentlich? Aber sicher. Uzi, immer. Eigentlich ist es eine gute Idee, der Tolga ist der Joker. Sind wir mit denen, wo zwei, ne, wo drei Leute sind. Der Joker. Warum denn so ernst? Warum denn so ernst? Oh Mann. Warum denn so ernst? Sehe ich aus wie jemand, der immer einen Plan hat? Geladen und entsichert. Joel. Drück Shift. Also, den Tolga habe ich schon mal. Warte. Nein! Warte, ich muss Dings wechseln. Es geht, im hat uns zwei schon mal. Okay. Ein Abschuss. Einer habe ich, der andere weiss nicht, wo er Ah, ist. fuck, der kommt, das geht. Hanen. Sehr gut. Kommen Jungs, kommen Jungs! Nein, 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 nein. Komm, Uzi, komm, Gas geben, komm. Nein. Warte mal. Einer habe ich getötet. Irgendwo muss noch der andere Pisser sein. Archel tätig gerade um die Ecke, oder Camper. Ja, das Problem ist, wir haben keine Chance. Wenn der Skelzim go jagen geht, haben wir keine Chance. Sind wir verlieren. Ja, doch nicht. Ja, wenn du hinten durchgehst, dann haben wir keine Chance. Wir haben eh nicht Stellung. Ja gut, haben wir eh nicht. Aber egal. Komm, Aber cool, wie passt, hä? Nein, das kommt auch die Hinter uns. Ah. Der Ravers C ist drin in der Base. Irgendwo. Also, da kommt, tschüss aufs C4 am Boden. Schön. Hinter uns, scheiße. Warum denn so ernst? Ja, Nein, fuck, jetzt das genau dann. Komm. Ah, fuck, ey. Das ist keine Chance, ey. Da kommen wir gerade wieder. Ah, von links oben ist er gekommen. Von beiden Seiten kommen sie. Ja, fuck. Schon noch blöd, hä? Schon wahrscheinlich ein bisschen länger, kann man sagen. Hast du ihn? Nein, eben schon ein bisschen länger. Ja, könntest du schon etwas mitbringen. Keine Ahnung. Warum denn so ernst? Stirbe! Stirb, du Wichser! Ey. Nein, Wieso bin ich jetzt gestorben? Ja, weil ich hätte ja eine Dingsgranate. Hey, ich will den Cheeseburger, ey. Ey, gell, bring mir auch einen an. Weißt du, wie ich das meine? Falsch Seite ist Geld. Gut. Au, au, au. Und zu der Base. Scheiße. Base hat's gecampt. So, geh los. Fuck, ey, ich bin unfähig. Oh, zwei Seiten. Komm, ey, komm. Ah. Nein, mit dem Scheiß. Ganz raus, nicht, ja. Schießen. Aber keiner gesehen. Achtung, da sind vier Tore. Nein! Scheiße. Ah, fuck. Dummy nochmal. Dummy, Dummy, Dummy. Yummy, yummy, yummy. Und du hast in der halben Stunde bis dort bist, oder? Ist ja immer der Double. Die Map ist noch geil. Ach, fuck you, ey. Ah, Big Mac. Ja, wir sind voll am Reissen, Joel, ey. Wir sind voll am Reissen, ey. Ja, Double Cheeseburger. Ja, ein Double Cheeseburger, hure Sieche. Und ich auch, scheiße. Sogar links. Oh, Pascal, Ah, schön. du hin am Abknallen, hä? Ah, Genau, mach die andere Tür. ja. Oh, Er kommt von der Tür. Ich weiß. Oh, hinten dran. An der Tür, auch dem Fall. Nein, der andere hat nicht mehr geschafft. Grusig. Ah, der ist noch nicht reingekommen, da bin ich einer gemacht mit dem Open World, also Open World Kisch. So in der Art. Nein, Hey, hallo, wieso schiessest du mich aber? Free Fire. ja, der Kollege hat das zu sagen. Nein, Mann. Der Rudolf Rapper. 13, 16 so. Ja, er hat voll in der Gerade mit dem Tor gesprungen. Firebreak gezündet. Schau, wo er am Kämpfen ist! Ja, was soll ich machen? Pascal, Hey, warum denn können so wir- ernst? Warum denn so? Achtung, überall Dings, gell? Easy. Hinter dem Pfosten ist er, hinter dem Pfosten. So, na, Wichser. Ey, Ich kann nicht mal da drüber. Wieso kann ich nicht da drüber gumpen? Das gar nicht. Ey, du glaubst mir einfach so gar nicht, Mann. Warum denn so ernst? Ja, wirklich Geld, Sim. Ich bin nur schon draußen geholt, sag ich bin Gasttrinker. Bleib jetzt drinnen! Hure Wichser, ey. Fresse, du! Schön nicht rein, Mann. Schau, wo ist er wieder? Irgendwo hinter der Stege im Camper, oder? Wo ist er? Pascal, warum denn so ernst? Warum denn so ernst? Oh, Achtung, in Firebreak. Also, oder? Was machst du da oben? Hä? Du musst runtergehen. Ich kann nur die Aussicht genossen. Hey, beruhig dich mal, ey! Hey, was ist ja. Mit dem Flammenwerfer, ey. Hoi! Alter, voll Ja, blind. ich komm nochmal in die Basis rein, Mann. Was für eine Basis? Die haben keine Basis. Ja, die Stellung, sorry, die Stellung. Nein! Komm, fehlt nicht viel. Achtung, Alter. Ja, Achtung, geht da. Ich komme nicht mehr rauf. Schau, da ist sicher das Gelzi wieder dort, oder? Ja, sicher ist das Gelzi. Nein, das bin ich. Wo? Da. Da bin ich fast. Ja, dort bist du am Rumhüpfen gewesen. Nein, bin ich nicht. Nein! Schon, es fehlt nicht viel, es fehlt nicht viel, komm. Nein, es fehlt nicht viel, nur 2 Punkte. Sind die zwei über? Nein. Nein, es Ich hab dich mit nicht. der Blendgranate gekillt. Nein. Mal. Aber sicher. Warum denn so ernst? Wir können nicht Wow, nach was ist das, wo du schiessest? Nass Tüchli. Der Rückstoß hat dir geholfen, mich zu killen, hast du es gesehen? Wo ist der wieder am Campen gewesen? Mein Gott, schau, wie er sich schön versteckt hat, bevor ich komme. Er schaut zu mir und schaut runter. Oh, Scheiße. Ja, Oh, Pascal. Achtung, der ist schon weg, Mann. Pascal. Genau Was? gewusst, Mann. Was? Feindlicher fucking Dart, ey, jedes Mal. Ich habe nichts gemacht. Nein. Ich schalte wieder Sachen rein, ich schalte Strom wieder. Ich habe gar nicht Ja, wir sind eingeschaltet. zu zweit. Was wäre das nochmal? Okay. Oh. Ey, du bist einfach über mich drüber gegangen und kannst. Ja, wenn schon kannst du kommen, aber wieso nicht kommen, Mann? Pascal muss jetzt dann auch irgendwann. Nein! Das hat mich nur noch viel berührt. Er ist da, der Pascal irgendwo da. Alle Pistole Also draussen ist ein schöner Ding, Mann. Ja, super. Ey, hör auf mit Drohnen, Mann. Hey, Joel, mach kein Dings. Das ist nicht mehr lustig. Ich mach jetzt noch Killstreak. Weil sonst ja schon fast schon am Verlieren sind, weißt Alter! Wir sind beide, glaube ich, gerade gleichzeitig müssen anladen. Hey, das dritte hoch sind sie da drinnen. Ey. Was ist das so eine Gangbang-Party da, ey? Oh shit, überall versucht. Dankeschön. Ja, ist ja logisch gesehen. Irgendwo ist der Mech ist sicher da. Nein, komisch, ist nicht da gewesen. Nein! Ruin ausgeschaltet. Das ist sehr schön. Und hast du auch schon Sinn gehabt, der Kontrolle ist geschissen? Hä? Pascal. Ja, was? Nein, Sehr gut. Ich habe mir schon gedacht, wo der andere ist. Ja, Xbox ist viel besser gewesen, ja. Jetzt ist scheiße. Ja. Hey, was machst du dort auf den Stegen oben, ey? Da, Olga. Ah? Ja, ist schon Hallo, logisch, Mann. Ich kann nicht mal in die scheiß Basis rein, Mann. Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Oh, Wichser! Kommt das so von hinten, Mann. Der Tolga, der weggenommen. Oh, fuck you! Fuck you! Ja, ich jetzt alle drei. Mit der Faust. Ey, beruhig dich, beruhig dich, beruhig dich, beruhig dich. Schau genau, wie er rumfliegt, ey. Ah, Mann. Oh. Nein! Hey, du hast mich jetzt so etwas von verschrocken im Fall. Ich hab den Elido gesehen und ich hab gedacht, das ist Geld sind von irgendwo vom Ecke hinführen. Ah, scheiße. Hey, Joel, nur noch 300 Punkte, komm, das schaffen wir locker. Ja, Ja, rührt sie 4. Ist gut, komm, auch schiessen, auch schiessen, einfach schiessen. Raus und schiessen. Sehr gut, machen. Ja, irgendwie triffst du irgendeinen. Ja, irgendjemand trifft schon irgendeinen von diesen Bananenköpfen. Warum denn so ernst? Ja, Warum nein. denn so ernst? Sogar Kopfschusse. Unglaublich. Nein! Schön, Joel. Komm, Einsatz, komm. So, jetzt, hä? Nein! Hey, alles explodiert da, hey. Dreifache. Macht nur noch pip, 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 pip. Achtung, sie kommen. Das ist Geld im Kommt. Ich sehe ihn. Ja, rühr jetzt da C4 da die Mauer her. Was rührst du dort her? Komm, komm mal, komm. Ja! Ja! Du bist nur auf Rambo. Schau, jetzt nimmt es nicht mal mehr. Achtung von C. Was, C? Bist mal ruhig. Nein! Nein, Joel, wieso machst du etwas? Ich bin voll in der Luft gewesen, Mann. Weißt du, die Stellung kommt raus. Hey, komm, verpiss dich von dort, du Wichser. So ein Wichser. Wenn du das auf dem Video siehst, dann siehst du genau, wie du ein Wichser bist. Wie er da, im Ecke hinein. Weißt du, jetzt hockt er schon in der Ecke hinein. Der andere am Boden dort. Ist so geil. Nein, du bist immer noch da! Ah, mit der Pistole. Ja, okay. Ja, alles explodiert da. Alles explodiert. Du kommst keinen Meter. Was? Er ist einfach blockiert, ich kann gar nicht mehr schiessen. Ja, bleibt doch drinnen! Bleibt drinnen, ihr müsst das verteidigen! Ja, Ja, aber gut. der Tolga Ja, ist der drin. Tolga. Ja, der Tolga. Ah, fuck you guys. So geil. Ey, ich kann Hellstorm, Mann. Ich darf das nicht brauchen. Nicht Ja, das ist ein C4, oder? Dort ist niemand. Also muss ich wieder kommen, Stellung nehmen. Einfach aufhören schiessen, Pascal, hast du gesehen? Einfach aufhören schiessen, Bro. Was? Ja, weißt du, wo du. Alter, meine C4 ist einfach auf dem Baum, aber. Tick. Oi? Oi? Hoi! Nein, jetzt habe ich Blank und mich selber angeschossen. Nein, Ich die selber unter Scheiße. dem Mega. Viel Spaß! Really, nigger? Joel. Oh, sind am Aufholen. Ja, voll am Zerficken da. So ficken. Die scheiß Stellung nicht. Ah, da. Ja, was? Ja, was? Da hab ich die gerissen. Oh, die zwei, hä? Ja, Er schiesst stundenlang das hure Fußbein, es geht nicht kaputt. Da hat ein Tischbein aus Glas. Du kannst durchschiessen, ich sterbe nicht, passiert nicht. Ja, Fischbein, Fisch stark. Das sind auch keine Kreativpartner. Erledigt. Scheiß Gefühl. Pascal. Pascal. Hey, der Tolga, ey! Ah, ich wollte sagen, der Tolga gewesen. Hallo, geht's noch? Wow, Scheiße. Ah, der Tolga kommt wieder von hinten, oder? Achtung, links, Joel, links. Wow! Das ist ein Riesenkampf mit dem Joel jetzt. Ja, ich glaube, drei Magazin leer gemacht oder so. Ja, super. Nein! Ach komm, fuck you, ey. Ich hau jetzt ab. Oder sie. Oh, von hinten. Pascal. Pascal. Oh, und da hat er ein paar Schrotflinten genommen, hä? Was auch von so nah und ich kill dich nicht. Ja, ich bin aber stark, weißt du? Pass auf, der Pascal versteckt sich. Wenn wir seinen Fuß vorne schaut. Ich hab dich nicht mal gesehen. Ich hab dich nicht gesehen. Ich hab dich im Fall auch nur ganz wenig gesehen. So ganz. Ja, schiessest echt mal drauf, gell? Ja, auf seinen Fuß. Hinter dir, die Olga. Du meinst so. Also ich glaube jetzt immer mit der Pistole. Bedrohung neutralisiert. Ah, fuck you, ey. Habe ich den nicht vorher gerade umgebracht? Oder habe ich umgebracht? Vor dir? Ich. Also, Okay. Nein! Das wäre geile Kills mit der Pistole. Von links. Hört auf, Dings schiessen, Mann. Ich schwör, bis ist am Brennen. Was? Ja, tschüss. Ah, Was ist los? Was ist Trophy System? Die Olga, wohin gehst du? Hure Siech. Schau mal, Ablenkungsmanöver gewesen. eliminiert hat er mich. Ich bin blind gewesen, ich bin einfach abgehauen. Oder versucht zumindest. Links im Ecke. Joel! Ja. Ja. Also Begeisterung, ja. Nein! Alter. Holy shit. Nein! Oh Gott. Nein, was ist los? Yes. 11%. Fuck you! Ah. Verdammt, gleich. Oh Jesus. Waffe. Hey Jungs, mal die Rolle durch, mal was läuft? Blitzschlag wartet auf Koordinaten. Da ist in der Marsch. Ich habe keine Waffe mehr. Kein Problem. Danke. Wenigstens einen Assist bekommen. Fresse, Joel. Hey, beweg dich mal von dort hinten, ey. Kurze. Schau genau, ey. Wer? Er wartet schön in der Mühle, weil er genau weiss, dass wir reinkommen. Wer ich? Wo ist? Nein, jetzt liegt er am Boden, jetzt liegt er am Boden. Übelste, übelst. Jo. Ich bin die auch nicht drin, hä? Das gibt's. Oh, von hinten gekommen, hä? Was, mach das gern. Du weißt, wo ich's gern habe. Mit der Schrotflinte. Hm. Überlegen. Gehen wir den Tolga killen. Ich sag mal, wo der Tolga ist. Wieso? Hast du jetzt geschossen oder hast du geschlagen? Ich hab dich geschlagen mit dem Finger. Ich dich auch. Wieso bist du nicht gestorben? Nein, ich hab dich geschossen. Hey, darf ich mal ein Dings machen? Einen Luftangriff? Ich habe da einen. Bitte. Ich kann auch einen. Wenn du einen Nein. machst, mach ich auch einen. Nein. Arsch. Nein! Nein, Joel! Aha. Hey Joel, bring mal ein bisschen um da, komm. Schau so, ist hinter im Camp. Joel, komm mal, schau mal hinterher. Look, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Ah! Nein! Hört mal auf schiessen, ey! Achtung! Achtung, Joel, verteidige mich doch! Er schaut einfach zu, wie der kommt. Er schaut einfach zu. Du hast das jetzt müssen sehen. Das ist schau. Achtung, Joel, verteidige mich doch! Nein! Von hinten und von vorne! Das ist ja wie ein schlechter Porno, ey. Das ist unglaublich, ey. Da, hinten dran sind wir C. Ich schwöre, das ist ein Thema. Die sind verletzt, töten sie mal. Oh. Nein! Ja, sterben ist normal in dieser Partie, ey. Stirbt er einfach nicht, der Wichser, ne? Wow! Wo bist du gewesen, Mann? Von ihm, von ihr. Aber nur was ich gemacht habe. Ich bin Joel hat mich mit Schwert. Ich wollte dich beschützen. Aber Ja, das ist spät. Oh, weg, ey. Komm Joel, jetzt gehen wir ins Häuschen, komm. Yeah! Jetzt zerreissen wir sie. Ich bin noch nie da rein gewesen bis jetzt. Warte, warte. Schau die andere Seite. Ah Mann, Joel. Das ist schon wieder vorbei. Ist schon wieder. Hey, was schnurren? Nein, ich hab keine Munition. Nein. Ja, ich bin die ganze Zeit am Laden gewesen. Ja, ich auch. Ja, ich kann nicht mehr schiessen können. Hey, Joel, hast du gut verteidigt. Nein! Ja, Was soll der Scheiß? Trophy System, weißt du, so ein Schwuler macht ein Trophy System. Oh. Der Lido. Ey. Oh, Pascal. Hast du ihn, hast du ihn? Ah, Ja, klar. hast du jetzt? Wow, was? Schon. Pascal Nein! ist nicht mehr da. Oh. Sicher schon, das ist der Malocki von hinten. So, jetzt holen wir uns das wieder. Was holen wir das Ja, wieder? nix, ja. Ihr habt es schon die ganze Zeit. Nein, Joel! Ich kann mich nicht entscheiden, will ich sie ganz abschießen. Sie sind beide nicht. Nein, warte doch, Pascal. Hier kommt der Sehr Weihnachtsmann. gut. Ja, wo bist du, Pascal? Ich bin noch nicht am Kämpfen. Nein, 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 hinter dem Baum, hinter dem. Der Baum schützt dich hure. Hier kommt der Weihnachtsmann. Haha. Du, das geht hure lang im Fall. Es ist immer noch bis 6 Minuten, ey. Warum denkst du? Aber ihr könnt es noch holen. Was? Wir können es noch holen. Wir können noch gewinnen. Wie sollen wir das jetzt gönnen? Ich bin weggekommen. Joel. Nein, nein, wieso auch? Skelzim, das ist auf der anderen Seite der Maschine. Hast du mich gesehen, Olga? Hast du mich gesehen? Ja. Aha. Keiner stirbt, keiner stirbt. Ich hab's voll hure Granate reingelegt. Oh oh. Hast du einen? Trophy System. Ja, einen habe ich. Hey, komm her, was soll das? Aber der andere kommt mich da mit der Shotgun holen. Mit seiner Uhr Imba Shotgun. Nein! Hey, was soll der Scheiß? Ey, schau das an. Wenn ich das gesehen hätte, wenn ich das gesehen hätte. Ich freue mich so auf die Kills, Pascal. Nein! Wer hat kugelsichere Weste? Ja, Pascal. Was, der Pascal? Wieso soll ich jetzt? Ah, fuck you. Voll keinen Sinn, Mann. Nicht so schnell, Pascal, gell? Sonst erwischt dich noch das Radar. Ah, von hinten. Scheiß Gefühl. Schau so, als wir rumgumpen sind, ey. Nein! Hey, Elido, nimm den Scheiß weg im Fall, ey. So ein Wichser, ey. So ein hoher Wichser bist. Ist das? Trophies, dann nimmst du Dings weg, so ein Wichser. Das kannst du nicht machen, wir sind schon am Verlieren. Ey. Haben wir gar keine Chance mehr. Wieso, was macht das? Ja, dass der tut so Granate. unsere Granaten kaputt nehmen. Carbone? Fuck you! Oh! Oh, ein Wichser, ey. Ja, vorsichtig. Ja, mit so viel. Pascal, bitte. Ey, bitte, ich hab auf den Dings geschossen, ey, hä? Ja, hallo? Hallo? Ah, ey. 79, 79 Mal gestorben, ey. Ist ja unglaublich, ey. Ich verreck da nicht mehr. Nur ein Aufweg gewesen, Scheiße. Kommt der von hinten. Hallo, wo ich kommst du wieder? Ja, fuck you. Fuck you. Ja, schon. Ja. Leben und leben lassen. Nein! 2 Sekunden und ich hätte gekillt. Ja. Irgendwo ist auch noch ein anderer Mann. Was soll das? Weihnachtsmann. Mit 2 C. Warum denn Ja, so, jetzt gehen beide Füße, ja? Feind ausgeschaltet. Okay. 2 Wochen. Hey, Joel, unser Lieblingspunkt. Komm. Ja, schau, der Ding ist schon wieder draussen. Ah, ich bin aber zum Schießen. Hey, ich habe keinen einzigen Schuss gebraucht. Ich kann ihn. Hey, fuck you. Nein! Nee, wo sind Also jetzt ist langsam nicht mehr so lustig im Fall. Ey, ist langsam nicht mehr so lustig. Nee, Was denn? Ah. Pascal findet nicht mehr so lustig. Elito, bewacht die Tür, wo du gerade bist. Gang zurück. Scheiße! Ich bin voll drin gesprungen, Mann. Oh, Pascal da, hä? Nein, das ist ein bisschen. Ja, super, jetzt sind alle tot und die Stellung ist. Fuck you. Ich hab dir so etwas von die Fresse geschlagen. Hast du gehört, wie es tönt hat? Hast du gehört, wie es tönt hat? Oh, nein, Joel, warte! Kann mir sagen, warum noch nicht der. Wow, ich ist voll für nie gewesen. Pascal ist aggressiv am Werden. Pascal, warum denn so ernst? Beend das, Mann. Nein, Ja. kann nicht sehen. Wow! Schöner Joel. Ja, Raketenwerfer. Nein, wer macht denn die Trophy her? Wer macht denn die Trophy her? Also ich schiesse jetzt nicht mehr. Ich gehe jetzt die Trophy kaputt machen. Nein, ich gehe jetzt die kaputt machen. Wo ist sie jetzt? Ich hätte sie jetzt mit dem Messer kaputt gemacht. Wieso kann ich Schau mal. Hinter dir. Ja, super. Das Geld sind wieder mal von hinten. Ah, ich kann nur Was den, sonst? den Raketenwerfer. Ja. Oh Mann, jetzt wird's immer schlimmer. Ey. Ja, du, es wird immer schlimmer. Bist du nicht gestorben? Du scheiß Wichser. Mit Raketenwerfer hat er mich umgebracht. Da, eine zurück. Ja, kommt doch gar noch zu viert durch. Es ist so ein Scheiß. Ui, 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 ui. Ui, er kann schiessen, er kann schiessen, er kann schiessen. Danke für den zweiten Argus. Obwohl ich eigentlich etwas brauche für Wiki. Pascal? Pascal? Aber der Mann ist, glaube ich, einfach da vorbei, Mann. Ja, scheiß für ihn, wenn ich ausweiche. Wohin am Kommen, Pascal, hä? Ah, Du musst mich doch warnen, das heißt Toga, Kuckuck. Warum denn so ernst? Joel, nein! Wow! So, haben wir da Rocket Challenge, oder was? Keine Ahnung. Der Pascal ist ganz geil umgebracht mit dem Rocket. Rockefeller. Tolga hinten, Tolga hinten. Nein! Jetzt ist dumm gewesen für dich, hä? Ist gut gewesen so, ist jetzt fair gewesen. Das ist jetzt sehr fair gewesen. Einfach immer so, ist gut. Okay, ist gut. Du hast dich selber auch gekillt, Joel, ne? Ja, du. Ja, weil ich kann Kampfmesser gehabt, ich hätte dich fast aufgeschmissen. Hm. Aber nochmal fast. Ey, Pascal, komm, das gewinnen wir noch. Also, komm, geh mal rein. Komm, Pascal, es ist unser Lieblingsort. Was soll ich denn ehrlich gesagt? Warte, ich muss schauen, der Skelzer kommt sicher wieder von hinten. Sicher kommt er von hinten. Da hinten kommt er, schau genau, ich hab's genau gewusst. Ich hab genau gewusst. Ich hab die hinten die roten Punkte gesehen und ich dachte, ich soll mich jetzt umkehren. Ah, ist das wirklich. Kollege, meine Kills sind überfüllt. Nicht mal so, dass ich sie nicht brauche. Ja. Wow, nein, Joel. Ja, Mann. Komm, stimmt, der schießt dich. Einfach Joel ist drin, oder? Nein, ist nicht aufgegangen. Ich muss kurz zurückholen. Ja. Nein, auch nicht. Nein, auch nicht. Doppelabschuss. Und dreckig. Hey, nur noch 3 Minuten. Yeah. Ey Jungs, kommt raus, ich schaffen wir noch. Wir haben es aber schon geschafft. Du, kann ich nachher mal als den Chef haben? Ich will nur selber. Sie haben mich ausgelacht. Ich will nur Wieso selber. lachst du Kunden aus, Mann, Pascal? Grüezi. Was mit dir, Mann? Grüezi. Was ist passiert? Ja, wir erzählen es mal. Nein, warte, wir sind streamen. Pascal, weißt du, einfach Wir sind- von hinten killen? Entschuldigung, ich hab dich nicht gesehen. Ich hab gemeint, es sei das Skelzim gewesen. Komm, geh unten nochmal, Skelzim. Wohin gehst du jetzt? Ah, das sind die anderen beiden. Komm. Der hat jetzt geil ausgesehen. Skelzim. Ich freue mich so auf dieses Video, Pascal, ich schwöre. Was, auf Ich mich? freu mich. Ja. Ja, aber schon lustig. Oh, nein. Ey. Joel, konzentrier dich mal. Achtung, hinten. Pascal, das war schlau gewesen. Hey, hallo? Oh nein, Joel. Irgendwie 300.000 Schuss habe ich für dich gebraucht. Für mich? Ja. Du hast irgendeinen Cheat Loggen gemacht. an mit seinem Trophy wieder am Boden. Loggen an. So ein Wichser, ey. Da, der Skelzim wieder. Schau, der Skelzim da. Schön draussen ein bisschen, komm. Oh, ey. Also eben, er ist, glaub ich, ein Hacker. Er weiss, wo die Stellungen sind. Ich? Mhm. Hey, hä? Ist schon schön, wenn du so C4 kannst rühren und hat keine Trophy, nichts, gell? Ist schon mal schön, hä? Aber weißt du, da, jetzt mach ich's voll kaputt. Stirb! Hey, weißt, Achtung, das ist der Skelzim. Achtung, nein! Nein, wirklich. Hey, ich bin geil abgehauen von dir, hä, schon. Du bist gut im Abhauen, hä? Du bist ein richtiger Abhaui. Nein, wieso tippt sich nicht? Ich bin auf der anderen Seite. Ich hab Firebreak. Nein, ich muss nachladen, ich muss nachladen, lass mich! Ich sehe es, wie du kommst, weißt du? Ich so, nein. Nachher kommt der andere und nein. Ah. Nein, was soll das? Ah, der Tolga! Oh. Hey, was ist der Airdrop oder was? Jetzt machen wir Airdrop. Jetzt machen wir das Airdrop. Oh, gib mir das. Joel, sie nehmen jetzt den Weg. Das ist eben auch richtig so. Achtung, Joel, komm. Nicht auf mich schiessen. Ja, super. Boah. Boah, Glück hast du gerade schon. Ja. Oh, ich kann eigentlich nicht fliegen. Und er stirbt einfach nicht, der Huren-Neger. Ey. Nein! Nein! Ich war schon wieder im Nachladen gewesen, hey. Eli, du willst du mal aufhören mit den Abschiessen, wenn ich im Laden bin? Aber ich schiesse gar nicht, ich messe nicht. Ja, Messer, das ist noch schlimmer. Und wer ist jetzt schon da drinnen? Wer ist jetzt da drinnen im Häuschen? Ja, das ist Geldzim. Oi! Nein. Ah nein. Ah, da ist er drin, das ist die Olga. Mann, Pascal. Hau lieber ab. Olga. So fix mit dem Scheiß dort. Hey, Joel, was haben wir gesagt? Mit so Killstreaks. Joel, Was? benimm dich, gell? Wenn wir schon so am Führen sind, dann darfst du sicher noch einen Killstreak machen. Gell? Das können wir Das ist total unfair. Ups. Scheiße, Mann. Ja, wenigstens habe ich über 100 Kills wie gewisse andere in unserem Team. Wegen 8 Kills mehr. Ja, Komm, jetzt machen wir zusammen Nebel. Ja, super. Jetzt haben wir Nebel. Tactical Squad, ey. Joel. Ja, Hure, jetzt. Ja, voll im Tactical Team. Ja, das klingt gut, Joel. Machst du gut. Nein. Ja, super. Joel, die scheiß Viecher, Mann. Nein! Ich hau ab. Ich habe genau gewusst, dass du von ihnen kommst. Aber ich habe mich nicht mehr umkehren können. Ich war eingeklemmt gewesen. Da ist noch ein Kriechen. Flammeneinheit erledigt. Wo ist der jetzt wieder gewesen? Joel, noch 2 Punkte, noch 2 Kills, komm. Sehr spannendes Spiel, ganz knapp. Ja, Und spannende, ist wirklich gut. spannende Entscheidung. Gute Partie gewesen. So gut. Einfach Ey, blind wie geschossen. wird das gehen? Ich habe einfach blind geschossen und dann einen Kill. Ja, ich habe jetzt genau 111 Punkte. Die Leute mal denen an, glaub's. Nur sicher 111. Wo sind der, Mann? Nein, was tönt jetzt das so? Also komm rauf, komm. Komm. So, ich stehe im zweiten Stock. Das bin ich, denke ich. Weißt du, aber dich, er steht vor mir mit dem Raketenwerfer. Vor meiner Nase schießt auf mich und er stirbt nicht. Es ist spät. Das hat eine Black Ops. Ey, ist herzig, voll motivierend. Stellung identifiziert. Jetzt kommt's drauf an. Ha, hat das Gefühl. Meine, hallo? Was kommt jetzt drauf an? Meine, oh, Skelzim. Ist gut, ja? Fuck you. Battery erbitte. Blitzschlag. Oh Gott. Nie getroffen. Ich habe nicht ausgehört, Mann. Nein, ich hab's genau geschrieben da. Ah, Pascal. Da bin ich. Ich bin gar nicht mehr rausgekommen. Da ist nochmal zu, ne? Ja, ist ein Chef mit eurem C4. Ich schwör. Oh, wie geil, ja. Wie kann ich das machen? Ah, so. Ja. Achtung, von hinten kommen sie. Ein Talent, ja klar, gell? Ich hau ab, ey. Ich verpiss mich jetzt da. Komm, schön, komm da hinten. Komm, warte, Achtung, komm, wir stecken uns da. Nein, Achtung, sie kommen. Ah, nein, au. Schön, komm, schau den Fernsehen da. Da, komm, da. Schiss Ja, mich an, schöner auf dem Sofa. Hure knapp gewesen, ey. Hat er mehr über 1000 Hey, Leute mehr, 28 Mann. Kills. Der Tolga, der ist gut. Aber Tolga, schau mal, wie deine Einnahmezeit, wie viel das du gehabt hast. Ja, meist eingenommen. Nein, ja doch, stimmt. Geh zurück ins Bootcamp. Er hat sogar mehr als ihr zwei zusammen. Ja, klar. Ja, logisch. Nein, jeder von uns. Ja. Auch dreimal hat er verteidigt, der Tolga. Dreimal verteidigt. Weißt du Verteidigung? Man muss machen Verteidigung. Ja, wenn du die anderen abschiessen. Wenn es umkämpft ist. Ja, Wenn es umkämpft ist. ja, genau. Also wenn du jetzt übernommen hast und ich komme hin und du schiessest mich ab, dann hast du verteidigt. Ja, weißt du, ich bleib dort stehen und meine Kollegen gehen euch killen. Ja. Ich bin sozusagen Lokfutter. Was musst du machen? Raucherpause. Ich bin Football Manager. Oh, Alter, du bleibst jetzt schön da drinnen. Was? Was meinst du? Football Manager. Was? Der ist schon. Also machen wir eine Raucherpause, Jungs? Ja, ich mache noch bis 11 oder so. Ich muss noch weitermachen da. Ja, dann machst du noch 20 Minuten oder 15 Minuten. Ja, genau. Also, was jetzt? Ja, also Machen wir jetzt Pause, gehen jetzt. Machen wir noch eins, oder? Hallo? Mhm. Nein, ja, ich glaube. aber ich gehe rauchen. Ja, der Gandalf Ich verlassen. bin schon im Steam. Okay, ich kann. Nein. Also, komm mal wieder. Ja, also komm auch gleich wieder.